Ich habe mir gerade eine Bananenmilch gemacht und hatte noch so eine Vanillemilch da, also eine vegane Pflanzenmilch mit Vanillegeschmack und habe das mit einer Banane gemixt und habe dann probiert. Ich hatte das noch nie und das schmeckt echt lecker. Ich habe mir gedacht, ich halte es jetzt mal fest, weil vielleicht wollt ihr das ja auch mal ausprobieren, ob es euch auch schmeckt. Auf alle Fälle schmeckt es jetzt so lecker vanillig und bananig und ja, für alle, die vielleicht diese beiden Geschmacksrichtungen mögen, ist es vielleicht etwas. Deshalb habe ich mir gedacht, ich zeige euch das mal kurz. Ich wollte eine kurze Erkenntnis mit euch teilen und zwar geht es um Spielespielen. Ich bin und war noch nie viel am Spielespielen, sei es jetzt also Spiele, die es als äh, Spiele, die es halt so gibt, um gemeinsam irgendwas zu spielen, aber auch so, also jetzt als Metapher gemeint, dass ich kein Mensch bin, der gerne Spiele spielt. Und auf alle Fälle ist es so, dass mein Freund und ich eigentlich auch nie irgendwie Spiele spielen. Also ich meine jetzt so Brettspiele oder Kartenspiele oder irgend sowas. Sowas haben wir irgendwie beide nie gemacht oder haben nicht so die Lust dazu oder hatten auch nie die Energie, weil unsere Beziehung andere Aufgaben hatte als das. Und ich finde es so interessant, weil wir gerade in so einer Phase sind, wo wir ein bisschen für sowas Energie haben, dass wir einfach mal ja irgendwas machen, was nicht irgendwie mit so krassen Themen zu tun hat, die wir sonst so hatten. Und ich hatte das Thema Spiele schon abgeschlossen, ja, weil ich einfach für mich so festgelegt habe, dass wir das einfach nicht sind und dass wir das nicht gerne tun und ja, einfach das so akzeptiert sozusagen. Und dann hat mein Freund vor kurzem mal gesagt, er hat so ein Spiel bestellt und möchte das mal mit mir spielen. Und dann habe ich so gefragt, ja, warum er denn jetzt so ein Spiel wieder spielen will, weil wir ja mal gesagt haben, wir spielen das nicht mehr, weil uns das ja nie gefällt. Und dann hat er gesagt, ja, das ist ein anderes Spiel. Und bei dem Spiel, da geht es um Gemeinsamkeit. Also das heißt, man muss als Team zusammen spielen, damit man gewinnt und nicht gegeneinander spielen und einer gewinnt. Und ja, dann war ich halt sehr gespannt auf dieses Spiel und dann kam das und wir haben das jetzt schon, also 2 Abende lang gespielt. Und ich muss sagen, ich habe noch nie irgendwie so viel Spaß mit meinem Freund zusammen bei einem Spiel. Und wir haben dann echt was sehr Wichtiges festgestellt. Und zwar, wie krass wir darauf geprägt sind, gegeneinander zu spielen. Weil wir wirklich merken, dass es ein ganz anderes Gefühl auslöst, wenn man plötzlich miteinander spielen soll und wenn man plötzlich miteinander spielen soll, um zu gewinnen. Und wir haben da diese Prägung in uns gemerkt, wie krass diese Prägung in uns sitzt, dass man gelernt hat als Kind, dass man eigentlich immer gegeneinander spielt. Und wir haben dann auch so darüber geredet, wie krass es dann ist, dass man ja mit so einer Prägung im Unterbewusstsein, das ist ja auch eine Energie, mit der ich in die Welt hinausgehe und mit der ich grundsätzlich auch dann sogar Menschen begegne oder sogar Menschen, die mir nahe stehen, weil man das ja sogar quasi so lernt, dass man sogar mit den liebsten und nahesten Menschen, die man um sich hat, gegeneinander spielt. Einfach weil es so eine Energie ist, die man irgendwo lernt und abschaut und dann irgendwie so drinnen ist. Und das finde ich so krass, wie uns das aufgefallen ist, als wir dieses Spiel gespielt haben, dass wir sogar unterm Spiel immer wieder gemerkt haben, dass wir in dieses andere hineinfallen, dass man automatisch innerlich meint, man spielt gegeneinander und sich dann gegenseitig erst wieder erinnern muss daran, dass man gerade miteinander spielen soll, damit man dieses Spiel gewinnt, weil je besser man miteinander spielt, desto weniger Karten hat man am Ende übrig. Und das finde ich so spannend, weil es zeigt wieder, wie Prägungen funktionieren und wie sich diese Prägungen ganz automatisch durch das Leben und das, was uns vorgelebt wird und das, was uns suggeriert wird, am Miteinander, wie man miteinander umgeht, wie man miteinander spielt, sei es jetzt wirklich Spiele oder sei es wirklich Spielen im Sinne von, wie man miteinander im Leben spielt, als Team oder gegeneinander, wie sich das auf einmal im Unterbewusstsein festsetzt und wie das dann auf einmal in uns drinnen ist, dass wir mit einer Energie in uns drinnen
und mit einem Filter in die Welt schauen, der immer sagt, ich spiele gegen jemanden und nicht mit jemanden. Und das finde ich extrem interessant und das wollte ich unbedingt mit euch teilen, weil das eine sehr wichtige Erkenntnis war. Und vielleicht, ja, magst du da auch mal in dich hineinfühlen oder vielleicht hast du das sogar auch schon festgestellt in deinem Leben manchmal, dass man extrem oft gelernt hat, gegeneinander zu spielen statt miteinander und dass man diese Prägung ja auch mal hinterfragen kann und sich auch mal Gedanken machen kann, ist es wirklich das, was ich will? Will ich wirklich so miteinander spielen? Will ich wirklich so miteinander durchs Leben gehen? Und ich weiß, es ist nicht so einfach, die Prägung umzuprogrammieren, aber es ist möglich und man kann das wirklich lernen, dass man immer mehr miteinander spielt statt gegeneinander. Aber erst muss es einem ja mal jemand bewusst machen. Und ich hoffe, ich konnte da einen kleinen Beitrag dazu leisten, dass es dir bewusst wird. Und vielleicht hast du ja auch Freude an dieser Erkenntnis, die ich da hatte und die mein Freund und ich hatten.